Das Selbst ist eigenschaftslos und subtil, makellos. Vers 469 von Shankaracharya Ich werde den Vers nur lesen, ohne Kommentar. Lass ihn auf dich wirken. Spüre das, was Shankara sagt. Nirgunam nishkalam sukshman, nirvikalpam nirajanam, ekam evadetvayam brahma, nehananastikinjana. Das Ewige ist ohne Eigenschaften Nirguna, ohne Teile nishkala, subtil sukshma, unvergleichbar und ohne Gedanken, nirvikalpa. Es ist makellos, nirajanam. Im Unendlichen und Ewigen gibt es keinerlei Vielfalt. Es gibt nur das Eine, die nicht-duale, absolute Wirklichkeit.